Achtung, Achtung! Stopp! Wieso? Hier geht's einfach nicht weiter, okay? Ich hab's aber wirklich eilig, verdammt. Das haben deine Kollegen auch schon gesagt. Die waren schon vor mir da? Ja, du warst langsam. Scheiße, aber ich habe eine Verabredung. Und mit wem, wenn ich fragen darf? Mit einer Frau, ich muss quasi in sie rein, wenn Sie verstehen, was ich meine. In sie rein. Weißt du, genau genommen bist du schon in ihr drin. Was? Hier geht's nur einfach nicht weiter, weißt du? Warum aber? Weil ich bin ein Kondom. Du riechst nach Erdbeere. Ja, ich bin mit Geschmack. Ich find's auch peinlich. Und was passiert jetzt mit uns? Wahrscheinlich landen wir im Müll. Oder in der Toilette. Ich finde beides nicht so gut. Oh, scheiße, Mann. Weißt du zufällig, ob man wieder zurück kann? Also ich fand's ziemlich bequem, ehrlich gesagt. Manchmal hat's gewackelt, aber es war ziemlich cool.